Ich habe was gemacht, was nicht so viele gemacht haben und ich habe das auch bereut. Warum werde ich Ihnen gleich erzählen? Ich habe Longplay, haben die das hier genannt, also ich habe ganze Gedichte so gemacht, nicht nur immer Zweizeiler, normale sind es nur Zweizeiler. Von mir sind zwei so Longplay-Gedichte drin und das, was für mich ein bisschen tragisch war, ist, dass man eben für jeden Beitrag einen Belegexemplar bekommen hat und für Longplay auch nur einen. Also der Kollege Schön, der 38 Beiträge gemacht hat, hat 38 Bücher bekommen. 38 Zweizeiler, ich habe über vier bekommen, na gut. Er wollte mir welche schenken, hat aber nicht gemacht. Machen Sie mal ein Gedicht mit Smirnov, mit Guinness, mit Brandy, mit Calvados, mit Gin, mit Pastis, mit Jever, mit Franziskaner, mit Paulaner, mit Feltins und mit Licher. So klug wie Franziskaner. Franz saß in der Spelunke mit Halunken gern beim Trunke. Er sprach, den Schnaps, komm, mach's mir ein Off. Mach's selber auf, rief Ria schroff. Dein Ego-Trip hier haut nicht hin, der Mensch braucht auch Gemeinschaft, Gin. Franz sprach, ich beginne's Rauchen jetzt. Doch die Hölzer waren mit Bier benetzt. Warum brennen die nicht, rief er und schloss. Der Paul war's nicht, der Calvados. Was mir an Karl nicht passt ist, dass er im Suff eine Last ist. Das ist jedes Mal das Ding, weshalb die Lust mir je verging. Karl alte, unser Mahner, so klug wie Franziskaner. Doch trinkt er mehr, denn in jede Wette hängt er wie Paul an einer Toilette. Und er übertreibt es wieder so, dann ahne ich schon, er fällt ins Klo. Da seid ihr mal ganz sicher. Doch kurz darauf färblicher. Vielleicht noch das zweite, das ist ein bisschen kürzer, das ist ja für Ria. Das wäre dann, also schreiben Sie mal ein Gedicht mit Uso, Chianti, Baileys und Sangria. Ich will Céline Dion nicht mehr, mich stören die A's und Uso sehr. Ich kann ihr jaulen, kaum noch fassen, warum Chianti das nicht lassen. Ein Liedchen gut, vielleicht auch zwei, doch da sie's nicht beliest dabei. Jetzt langt's zum Donnerwetter, Sangria nicht viel netter.